net. Nein, dieses sich aneinand gewöhnen, das ist jetzt das, was jetzt angeht. Und das ist schon schwer, wenn so ein Klopapierwuzler und ein Klopapierfalter, wenn so ein Zahnpasta-Becken-Batzer und ein Zahnpasta-Spiegelspritzer, wenn so ein Stehbiesler und ein Sitzbieslerin, wenn die zusammenkommen, da sind einfach Probleme vorprogrammiert. Ach, bei euch Dirndl sind überall Probleme. Ganz ehrlich, wir haben das Problem nicht, wir haben ein Pissoir. Lieber Gott, nein, möcht ich auf gar keinen Fall. Bei uns wird gestanden beim Bieseln. Ja, super, super. Es gibt ja nur so viel nicht domestizierte Männchen. Herrlich. Ja. Und ich muss jetzt sagen, ich möcht auf gar keinen Fall ein Pissoir. Ich kann Ihnen auch sagen, warum. Ich war eingeladen auf einer Party bei Leit daheim drin. Eine Party, also in die Wohnräume. Ja, so richtig Halligalli Drecksau-Party, aber trotzdem, wenn man bei uns wo reingeht, dann zieht man die Schuhe aus. Wie ich das erste Mal aufs Klo gegangen bin, ja, Strumpfsocken, hab ich mir gedacht, mei, wie geil, Pissoir, Klo, schwarzer glänzender Fliesenspiegel. Die haben auch gesagt, oh, wir haben das Klo neu machen lassen, super, super. Hab ich mir auch gedacht, wow, super, super. Ja. 5 Stunden später und viele alkoholische Getränke später bin ich wieder auf das Klo gegangen. Strumpfsocken. Und dann hab ich überlegt, wie ich durch das Tropfenuniversum vorm Pissoir bis zum Klo komm. Ehrlich. Und drum möcht ich kein Pissoir. Ach, Kass, Männer, lasst euch das nicht ausreden. Da müsst ihr mal ein bissel putzen danach, nach so einer Party, ihr Dirndl. Wahnsinn. Puh, ja, der schon schreien, ich verteil Steine am Ausgang. Männer, wie schaut's aus? Ja, jetzt traut sich nur klatschen und daheim werd's gehaut. Ja, ganz viele Männer werden gehaut. Das ist letzte Woche in die Nachrichten gekommen. Aber passt auf, Männer, wenn ihr so ein Pissoir baut, dann müsst ihr halt eigentlich aufpassen, dass halt das Fugenkreuz nicht direkt unter dem Pissoir ist, weil sonst müsst ihr den Rest vom Haus auch in Bahama Beige fugen.